kommt direkt zurück. Das ist Hairola. Toller Steckpass auf Michael Seaton. Seaton macht das Tor gegen Alexander Sebald. 1-0 Erfurt nach 11 Minuten durch den Jamaikaner. Auf Freistoß, den tritt Weinhauer. Der Ball kommt in die Mitte. Erfurt bleibt in Ballbesitz und dann dieses Traumtor. Fabi Schulz, dann Hairola und dann hier. Der steht ja richtig. Was hat der für eine Sprungkraft? Das erinnert ja fast an den Fallrückzieher von Cristiano Ronaldo vor ein paar Jahren im Dress von Real Madrid. Der bildete die Sturmspitze mit Seaton, setzt sich da durch. Weinhauer legt ab auf Michael Seaton. Das ist unglaublich, was der Jamaikaner er trifft. Der vierte Doppelpack in dieser Saison von Seaton. Und was für eine geile Bude er da macht zum zweiten an diesem Abend. Er ist Magic Mike. Sensational Seaton, suchen Sie es sich aus. Birke ist noch dran, aber da kann er absolut nicht. Gegenseitig um. So viel Zeit für Merkel und den nutzt er für diese Flanke auf Michael Seaton. Und wie Seaton bei seinem fünften Saisontor hochsteigt, wie er dem Ball nochmal Kraft verleiht, ihn ins linke Eck platziert, den starken Bethke überwindet. Extraordinär. Sie hatten so lange mal auf Michael Seaton und der hat jetzt verdammt viel Platz gegen David Heider. Bethke fliegt vergebens. 3:1. Der nächste großartige Treffer. Was machen vielleicht ja jetzt im zweiten Versuch. Kanija Elver, der ist gut und der ist drin und das ist Michael Seaton. War dann schon einfach gut gespielt, muss man so sagen. Weil sie auch alle Qualität haben. Man kann diesen Elfer ja nicht laufen lassen. Da muss einer rauf und das macht Seaton am Ende da. Fragte man sich, wo ist eigentlich Michael Seaton, der Mittelstürmer? Und da ist der 40. Minute, die erste. Achtung, Spiel läuft schon wieder. Und da ist es. Abseits, ja. Zählt da wieder Ecke, Mergel, Goll auf Kapitän Starzew. Der bringt den Ball rein und Michael Seaton 1:0. Rot-Weiß Erfurt. Der Ex-Berliner trifft wie im Hinspiel zum 1:0 in der 40. Spielminute. Starzew mit butterweicher Flanke auf Seaton, der da aber auch sträflich frei steht und